Du bist auf der Suche nach Animes mit deutscher Synchro? Dann bist du hier genau richtig. In diesem Video stelle ich dir alle Animes vor, die Crunchyroll für die Winterseason 2024 mit deutscher Synchro bereithält. Der erste Anime auf dieser Liste ist ein Zeichen der Zuneigung. In diesem Anime wird es darum gehen, dass die gehörlose Studentin Yuki eine schicksalhafte Begegnung haben wird, die ihr ganzes Leben auf den Kopf stellt. Ich bin wirklich mega gespannt, wie dieser Anime sein wird. Ich glaube, das ist so ein Anime, der einem so richtig unter die Haut gehen wird. 恋はこの雪みたいに音もなく降ってくるのかな。私の世界に何の脈絡もなく現れたこの感情のやませ方なんて私は知りたくない。じゃあな。指先と連々。Der nächste Anime auf dieser Liste, Bokigiri. Dieser actiongeladene Anime voller Magie und Kämpfe wird bestimmt richtig geil. Ich habe mir den Trailer davon bereits angesehen und war schon schwer angetan. Und da freue ich mich richtig drauf, wenn der losgeht. Denn ich bin gespannt, wie diese Mischung aus Magie und Kampf sich in dieser Serie auswirken wird. Ich freue mich richtig drauf. ともしびアラジンです。よろしくで。は？マジ？ともしびアラジンです。よろしくお願いします。アラジンくん。ズキューン！これって運命？アラちゃん？やっぱアラちゃんじゃん。来たの？俺に春が来たの？久しぶり。5年ぶりかな。同じ方向なら一緒に帰ろう。遊ぼうぜ。釣れねえこと言うなよ。表出ろ。大丈夫。何ごちゃごちゃ言ってんだ。はじめまして、よろしくね。マジバブマジ最高。俺は魔人戦士。さあ望みを言え。え？なんなんだよこいつは。アラちゃん。さあ言え。お前の真の願いは。俺の願いはどうて捨てて。Der nächste Anime auf dieser Liste, Classroom of the Elite Staffel 3. Dieser geile Anime geht endlich in die nächste Runde und in dieser Staffel wird es darum gehen, dass alle Jahrgangsstufen zusammen eine Prüfung ablegen müssen gegeneinander und alle, die diese Prüfung nicht bestehen, werden von der Schule verwiesen. Ich bin richtig gespannt, wie dieser Anime weitergeht und da freue ich mich ganz besonders drauf. Denn endlich ist es soweit, die deutsche Synchro startet Anfang 2024. あなたを潰すと宣言したことですが、後回しになりそうです。先に B クラスを潰すことにしましたので。どんな人間にも表と裏がありますから。ちょわまった鳥になれずちぎれそうな羽を揺らす下を出し時を待った駆け引きの世界へようこそ。雲が流れて線を窓を立ちりばめた記号はアナグラム。
ようこそ実力至上主義の教室へサードシーズン2024年1月放送配信開始。ついに1年生編完結。Und der nächste Anime auf dieser Liste hat auch endlich eine zweite Staffel bekommen, auf die ich mich persönlich richtig freue. Ich habe die erste Staffel richtig gefeiert, denn der Humor dieses Animes ist einfach richtig geil. Der ganze Anime geht immer wieder hin und parodiert teilweise Harry Potter, was ich einfach richtig lustig finde. Also die Anspielungen auf Harry Potter in diesem Anime sind schon richtig, richtig cool gemacht. Es geht um Marshall, der in einer Welt voller Magie lebt, in der er der Einzige ist, der keine Magie beherrscht. Das Problem an der ganzen Sache, dass er keine Magie beherrscht, ist, dass er in der ersten Staffel eine Mission bekommen hat, die ihn an die Magieakademie geführt hat, wo er versucht natürlich alles Mögliche zu tun, damit es nicht auffällt, dass er nicht über Magie beherrscht. Doch es gibt noch ein großes Problem. Er ist nicht der Allerhellste. Dieser Anime einfach richtig, richtig lustig. Und wenn ihr ihn noch nicht gesehen haben solltet, schaut euch die erste Staffel auf Crunchyroll mit deutscher Synchro an und Anfang 2024 folgt dann die zweite Staffel ebenfalls mit deutscher Synchro. Der nächste Anime auf dieser Liste ist Metallic Rook. Auf diesen Anime bin ich persönlich richtig gespannt. Der Trailer hat mich persönlich richtig angefixt und da bin ich wirklich gespannt, wie dieser Anime wird. Es geht auch um eine Welt, in der Menschen und Androiden gemeinsam leben. In dieser Welt erhebt sich eine Gruppe gegen die Menschen und versucht, diese zu bekämpfen. Daraufhin werden Agenten zusammen mit Androiden losgeschickt, um gegen diese Gruppe zu kämpfen. Ich bin persönlich richtig gespannt, wie dieser Anime wird, aber schaut euch selbst den Trailer an. AD2128 人間とネアンと呼ばれる人造人間が混在する世界。ネアンの少女であるルジュはバディのナオミと共に政府のある任務を遂行することになる。お姉さんはどちら様？私はナオミ・オルトマン。あなた様のサポートをしております。うちらの仕事は誰にも知られちゃいけない極秘任務。我々は負の遺産インモータル9を止めなければならない。彼らは人類を超える可能性を秘めた存在です。なぜ私たちを狙う？私はただ命じられて動くだけ。我々の意識に固く打ち込まれたくさび、人間に危害を加えてはならない。人間の命令に服従しなければならない。教えろ。私たちと人間どこが違うかを。わからない。私は間違ったことをしてるんじゃないの？何のために戦うの？コードネームメタルルージュ。ルジュの秘密。コードイブ。あなたの存在そのものに意味があるのです。言うこと聞けって私を信じて。信じられるか？ネアンと人間が共に生きる世界を夢見たんだ。あなたがどんな未来を選ぶのか。自由は自分で選べるの。この世界の秩序を守る。抗うな。人間とネアンの自由を守る。お願いルジュ、負けないで。人間とネアンの未来は彼女たちに託された。メタリックルージュ。Der nächste Anime auf dieser Liste ist Solo Leveling. In diesem Anime geht es darum, dass vor 10 Jahren überall auf der Welt sogenannte Gates aufgetaucht sind. Diese Gates sind Tore in eine andere Dimension. Seit diese Tore existieren, gibt es einige Menschen, die über besondere Fähigkeiten verfügen. Die sogenannten Hunter. Diese Hunter gehen immer wieder in diese neuen Dimensionen, um dort Dungeons zu schließen. Ich bin persönlich richtig gespannt, wie dieser Anime wird und der Trailer hat mich richtig angefixt. Also ich freue mich richtig auf diesen Anime Anfang 2024. 人類最弱兵器。汚名を返上できるように頑張りなさい。まだだ。生き残るんだ絶対に。もっと体を大事にしてよ。
めちゃくちゃ心配したでしょ。ハンターは命がけの職業です。生き延びるためにはたった一つ、臆病でいてください。嫌だ、死にたくない。存じぬハンター、あなた覚醒後の覚醒をしたんじゃありませんか。装備は整えた。やるべきこともやった。逃げるのには自信がある。さて行くか。簡単に死ぬつもりはないから、お前たちも粘ってくれよ。熱く戦おうぜ。この上なきゃ熱く。少しは強くなれたと思ったのに、どれくらい強くなればあた笑われ続けたこの人生を挽回できるんだ。今の俺ならお前は俺がやる。どうやって生き延びろって言うんだよ。怖くないと言えば嘘になる。諦めたらそこまでだ。もっとレベルアップして全てを取り戻す。こんなところで生き絶えてたまるか。絶望の街を彩る弱さを塗りつぶして。あの動き何者なんだ。面白い。さてこちらも始めましょうか。来たるべきその時のために。 C 級ボスと E 級ハンター、文字通り次元が違う。宣言撤回。あいつは俺がやる。ハンターがハンターと呼ばれる理由、本当の狩りの始まりだ。Der nächste Anime, Tales of Wedding Rings. Ganz ehrlich, bei diesem Bild hätte ich auf Crunchyroll diesen Anime never angeklickt. Sieht für mich aus wie so eine typische Love Story. Muss ich nicht unbedingt haben. Gibt gute, aber anhand des Bildes hätte ich jetzt nicht unbedingt diesen Anime angeschaut. Doch muss ich sagen, auch von dieser Liste ist das der Anime, auf den ich persönlich am meisten gespannt bin. Es geht um Sato, der ist ein durchschnittlicher Oberschüler. Er gesteht endlich seiner großen Liebe, dass er in sie verliebt ist, woraufhin sie ihm gesteht, dass sie aus einer anderen Dimension kommt. Sato zögert nicht und geht direkt mit ihr in diese neue Welt, und das ist eine Fantasy-Welt voller Schwerter und Magie. Ich bin richtig gespannt auf diesen Anime und werde mir den, sobald er auf Deutsch rausgekommen ist, auf jeden Fall reinziehen. Und wenn du jetzt noch auf der Suche nach noch mehr Animes mit deutscher Synchro bist, dann klicke auf einen der Links hier oder besuch meinen Kanal, um noch mehr Animes mit deutscher Synchro zu finden.